Hallo und Willkommen zurück zu One Night at Flumpies mit der deutschen Spezialedition für KTZ Wolfie Teil 2, ich werde das Spiel jetzt zu Ende spielen, scheißegal wie lange das dauert Wenn ich jetzt eben wie, keine Ahnung, 5 mal freige, werde ich einfach die 10 zusammenschneiden und es am Ende so zu zeigen, dass man das Ende sehen kann, dann ganz gut Aber ich werde auf jeden Fall nicht die besten 10 rausschneiden, das könnt ihr vergessen Also, scheiß drauf Das kriegen wir hin Okay, Biber Shut up, ich habe keinen Bock auf dich heute Hi, I'm Flumpty Bumpty, I'm an Egg, I'm a mute to the plot and I can transcend time and space Also, I'm coming after you, you can figure out the rest Have fun Cool Okay, wir sehen Winnie Pooh, wie immer, unsere Freunde Okay, alles weg Hi Das ging schnell Okay, alles gut Ich werde jetzt weniger auf die Tür, äh, meine auf den Biber achten Weil ich das Gefühl habe, dass dieser Clown dann, äh, ganz schnell kommt Ich denke mal Ganz kurz Zack, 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 okay Alles gut, ganz chillig Okay Alles ist gut Hallo Wo seid ihr, meine Okay, bei diesem Buben muss ich auch aufpassen Okay, alles gut Alles gut Alles chillig Ich bin gut Okay Okay, Biber hat deine Zeit dann weggelegt Jetzt heißt es aufpassen Okay, okay, okay Ist okay Oh Gott Hi Okay Biber noch da Ja, danke Danke Okay, noch da Gut Gut Jo, Kumpel Moin Moin, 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 mein Freund Ah Aufhören Hallo Gut Clown, noch nicht zu sehen Ja Gut, danke schön Okay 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 Ja, stimmt Der Biber kommt nur auf diese Seite Er kommt niemals auf die andere Seite von links Ich meine Er kommt nur auf die linke Seite Mann, bin ich blöd Wieso habe ich gerade geguckt? Das war dumm von mir Dankeschön Goddamit Okay 2am 2am Wir kriegen das hin Oh, hallo Mein Freund Lieber noch da Gut Lieber Gut Okay Okay Ja, ja, ja Ich bin gespannt, was mit Golden Freddy ist Keine Ahnung Ich meine Golden Egg Friend I don't know I don't care Ist mir egal Ich werde einfach das durchziehen Hallo Wieber Wieber Okay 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 Wieber Wir sind Freunde, mein Freund Wir sind alle noch Freunde, oder? Freunde Ja, Freunde Freunde forever Don't piss on me You stupid bitch Ich bin so gut in diesem Spiel Oh, hi Okay, danke Ich brauche nicht nach dem Biber gucken Alles okay Okay Biber Okay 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 Immer noch 2am Bitte gib mir 3am Wieber Nee, okay Ist weg So Ist okay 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 Ist okay Alles okay Biber Da Ja Okay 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 Hi Hi, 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 hi Biber Jo Chillig Komm schon Ich schaff das Ich kann es schaffen Leute Drückt mir die Daumen Bitte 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 Ei Was tust du da eigentlich Geh doch Oh Gott Hi Hi Wieber Jo Hello Hello Kommt doch mal Meine Freunde Gut Du bist doch da Ich muss aufhören So auf die Kamera So gucken Oh, hi Ist okay Jo Noch da Alles okay Gut Gut Hi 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 Ist okay Ist okay Alles machbar Oh Okay Nice Noch da Jo 4M Jetzt kommt gleich der Clown Oh Oh, da ist er schon Okay Ich muss aufpassen Ich muss aufpassen Ich darf nichts auf die Kamera gucken Fuck Okay Okay, lass das noch da Ist okay Ist okay Okay, ich hab ne Idee Okay Okay, das war schlecht Sorry Hallo Clown Okay Hi Hi Okay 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 Danke 5 PM Komm schon Bitte Gut Clown Alles okay Alles okay Bei dir Okay Der Clown kommt ein bisschen näher Nicht gut Nicht gut Oh, hi Ah Okay Ich muss auf die Okay Ich muss auf die Kamera gucken Wenn der Clown Wenn dieses goldene Ding kommt Okay Ich weiß es Ich muss dann ganz schnell auf die Kamera gucken Um den zu auszuweichen Ist okay Und der Clown kommt erst ab 4 AM Gescheckt Also nur auf den Biber gucken Gut Ganz langsam Am Anfang gibt es keine Hektik Am Anfang gibt es keine Hektik Es gibt keine Hektik Viva ist okay Ja Es gibt keine Hektik Keine Hektik Aber eine Sache habe ich gelernt Ich darf auf keinen Fall Diesen goldene Macke angucken Weil dann Fag ich Wenn ich jetzt langsam bin Also muss ich ganz schnell die Kamera benutzen Und der Biber hat seine Zeitung noch nicht runtergelegt Das heißt Der Biber Ist noch nicht aggressiv gegenüber mich Mir Und warum liegen hier überhaupt solche Dinge rum Winnie Pooh Ein Schwein Ne Ein Elefantenschwein Mit ein Stück Scheiße Mit einem Auge und einer Socke Wunderbar Oh Okay Langsam mal Ganz ruhig Das Spiel ist überhaupt nicht gefährlich Viva ist noch auf dem Scheißhaus Alle freuen sich außer der Bad Cat Z Weil er dieses gruselige Spiel spielen muss Und wisst ihr was Es macht einen heilen Spaß Ich will es endlich schaffen Ich muss aufhören immer zu gucken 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 Also noch kein Hamtiedamtin Noch kein Quadratsschädelfreund Und ich habe noch ein ganz komisches Rotes Tentakel Ding gesehen Ganz ganz kurz Okay Der Biber guckt auf meine Kamera jetzt Das heißt er ist bereit zu Vom Scheißhaus zu laufen Und der Clown Kommt noch nicht raus Also ich glaube der Clown Kommt ab 4 a.m Hi Hi Okay ganz langsam Ganz kurz Ganz kurz Ganz kurz Ganz kurz Ganz kurz Ganz kurz Okay weg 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 Tut's gut Okay gucken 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 Giba ist okay Gucken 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 Hi Zumachen Gucken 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 Ich gucke Ich sehe Ich sehe nichts Okay ist weg Danke Hallo Biber noch da Ja okay Alles gut Alles so gut Der Biber ist Der Biber ist noch da Und falls er kommt bringe ich den Biber zum Bibbern und alle sind fröhlich damit Stimmt's Leute Ja so muss das sein Immer schön fröhlich sein und hyperaktiv sein so wie ich gerade Hi Okay Halt die Fresse Okay Halt die Fresse Fuck you Bitch Komm schon Screw you Verpisst euch du scheiß Ei Oder ich mache aus dir ein Frühstücksei Ehrlich Oh Wunderbar Ich bin dumm Dankeschön Fick dich doch Alter Fick dich Ganz ehrlich Ey Junge Junge Hat dieses Ei da Auf Abgekackt gerade Ey bei mir Ich habe gerade richtig viel Power Verschwendet Aber richtig krass Die war noch am Bibbern Ja Kack doch da Auf dem Scheißhaus Oh hi Die war am Bibbern Ja Dankeschön Schön Du willst du bleiben Auf dem Scheißhaus Ich brauche dich hier nicht Oh Gott Ich hoffe meine Power Reiche noch aus Ich bin mir nicht sicher Die war es okay Okay ja Schön dass du da weg bist Zack Zack Wie war Yo Schillig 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 Ich bin glücklich mit meinem Leben Die war noch da Ja hallo Oh hallo mein Kumpel Okay Leid Die war noch da Ja danke Verzieh dich Danke Lieber Yo Du bist brav Ich mag dich Hab dich lieb Ganz toll Freue mich über dich Du bist der beste Offenbar in der Welt Oh hallo Hampti Dumpty Eierfreund Frühstücksei Hallo Biber Hi Nope Screw you Hi Nice Hampti Dumpty Verpiss dich Ganz schnell Ganz schnell What Ich hab doch dieses Um gehört Verarschen mich jetzt Ich hab's gehört Und ihr habt's auch gehört Sagt mir nicht Ihr habt's nicht gehört Ich hau euch Hm So So Hutz He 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 Hi Ja danke Eierfreund Ei Eieiei Ich hab keinen Power mehr Wegen euch Na also es funktioniert wieder Dankeschön Für das Spielprinzip Toll Meine Power geht dem Ende Geht dem Äh Geht Bald aus Hier So ne scheiße Hier mit euch Wichsern ey Biber am Wibbern Oh Gott Mein Licht Stop Okay 4pm Ab sofort Weniger auf die Kamera gucken Ich versuch's einfach mal Okay Ist okay Okay Biber Ja okay Der Clown ist da Ja Okay also Werde jetzt für jedes Mal Auf die Kamera gucken Bestraft Also ganz ganz selten Jetzt Ab Ab 5pm Okay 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 Ja noch da Danke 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 Konzentrieren Ich konzentrieren Müsste Hefflich Gerade Alter Verwalter Selten Mal Leben So Krass Konzentriert Okay Auf sofort Keine Kamera Mehr Wünsch mir Glück Leute Drücken mir die Daumen Okay Hi Okay Ich bin safe Ich bin safe Ich bin safe Okay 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 Hä Hä Nichts Biber Ja Okay Ist weg Ja Ist weg Ja Okay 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 Hi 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 Okay Biber Cool Biber ist cool Haben die Dumpy Ist weg Gut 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 Gott mit uns Meine Freunde Gott mit uns 5pm Ich schaff das Bitte Ich würde mich so freuen Wenn ich es schaffen würde Ich würde mich so freuen Über dieses Spiel Ja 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 Du verdammter Scheiß Clown Oh Hi Wie geht es dir heute Yo Hi Okay Ab sofort keine Kamera mehr nutzen Der Biber kommt garantiert nicht mehr Also ich Bete Ja Hi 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 Oh Meine Power Oh Meine Power Oh Meine Power Scheiße Ja Habe ich verdient Okay Also von vorne Leute Wenn irgendwas cooles passiert Ihr werdet es auf jeden Fall nicht verpassen Bis dann Scheiß Spiel Nein ich liebe es I'm sorry Dieses Spiel ist echt geil Ernsthaft Warum sind wir auf einmal so aggressiv geworden Letzte Runde waren die so energiefreundlich zu mir Also ehrlich ne Viva ist okay Okay ganz ruhig Der Viva ist nur zweimal losgerannt Zweimal Also jetzt ganz ganz ruhig Ganz kurz Licht gucken Ganz ganz ruhig Okay Gucken jetzt ganz langsam aufs Licht Okay Etwas langsamer vielleicht Ab 2pm Ähm Am Gucke ich nochmal aufs Klo Mir ist scheißegal Das Ei Fickding da ist Ich Fick dich alter Verpiss dich Oder ich mach zu dir Ein Frühstück Ei Ich pack dich Einen verkackten Topf Koch dich Und perl dich auf Und nimm einen Löffel Und ess dich Mann Und dazu gibt es lecker Brot Mit Wurst Und warmer Milch Gott ey Bitch Ah ich hab doch gesagt Ein Zweib Ich kann mich nicht an meinen eigenen Regeln halten Gerade nicht mehr Für die das Spiel aufgestellt habe Bitte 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 Nervt mich nicht Ein M Ein M Und das komische ist In der letzten Runde Haben wir keinen goldenen Freddy gesehen Sehr seltsam Okay Der Bieber hat seine Zeitung abgelegt Das heißt Ab sofort ist er aktiv Also er könnte aktiv werden Okay Ganz kurz Ganz ganz kurz Guck ich nur Okay Langsam Steven Du schaffst das Oh Sorry Keine Hektik Hä Hä Okay Natürlich Hi Mein Freund Wie geht's dir heute Wir sind gute Freunde Wie immer Ganz langsam Und das beste An der letzten Runde war An der letzten Runde hat dieses Um Nicht beim Ei geholfen Er wollte nicht verschwinden Warum Hi mein Freund Oh Gott Ist er schon weg Ich weiß es nicht Egal Hi Ja okay Ist weg Okay Ab sofort vertraue ich Diesen Matrix Sound Ding Was auch immer Um Minder schüssiger Bitch Oh Gott Bin ich rum Bin ich rum Bin ich rum Oh Gott Oh Gott Ich bin aus dem Rückenmaus Ich muss lesbellen und schnell reden Ich muss lesbellen und schnell reden Tut mir leid Ich kann leider nicht erkennen Ich kann leider nicht erkennen was für ein Geschlecht du hast mein Freund Komm doch her und lass dich untersuchen von mir Dr. Steven Was auch immer Was auch immer Ich bin sehr freundlich zu dir Ich bin immer noch sehr zufriedenstellen und einfühlsam und ich werde dich nicht berühren So Alles gut Hallo mein Freund Du willst ja wirklich in den Kochtopf landen oder oder soll ich aus dir einen Eiersalat machen Was willst du denn lieber werden Eiersalat oder was auch immer Du hast eine gute Verwendung Oder ja leichter Fangkuchen Fangkuchen Schön mit Zucker Oder mit Malade um drauf Oh yes Delicious Shit Ziemlich lecker ist der Scheiß Okay Biba nach am Bibbern Das freut mich Das ist mir scheiß egal Wie lange ich will dieses Spiel brauchen Hallo mein Freund Ich bin gut in dieses Spiel Okay Biba Biba Den Biba ignorieren bitte Klick Klick Okay Es weg Es weg Tür Die Tür Schillig Biba Ja Gut Gut Oh Oh hi Es war gerade ein kleiner Surprise Aber ich möchte Egal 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 Ich rede zwar einfach schnell Aber Scheiß drauf Scheiß drauf Biba Biba Oh 3M Okay Okay Bald kommt Oh Oh Gott Ah ab 3M kommt der Biba Hi mein Freund Okay Okay Ich bin gut Ich bin gut Tut mir leid Ich war zu etwas dummen gerade von der Steuerung her Ja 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 Ich habe ein schlechtes Gefühl weil ich über unter der Hälfte der Energie bin Oh Gott Langsamer muss ich werden Langsamer Hab dein Rhythmus Hab dein Rhythmus Biba ist okay Hab dein Rhythmus Hab dein Rhythmus Steven Hab deinen eigenen wunderbaren ruhigen Rhythmus Das schaffst du schon Ich bin zwar nicht der König du spielst aber ich kann behaupten ich habe es geschafft Oh yeah Und das werde ich ein unter die Nase reiben die es natürlich geschafft haben Hallo mein Freund ich habe dich lieb aber Oh wunderbar Toll Ich kann aufgeben Oder wie Wann ich verarschen Oh Gott was bist du für ein Vieh Hi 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 Okay der Clown kommt Aufpassen jetzt Biba okay Verpasst dich da drüben man Du wohnst Meine Power Ja jetzt sag mal Sag mal Na also Hi Oh hi Hallo mein Clown Freund Biba okay Okay Clown Ich weiß Ich weiß Ich weiß Ich bin scheiße Oh Gott Schon wieder Fahre ich mich nicht Ich will es Oh hi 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 Okay alles gut Oh Gott Clown Clown Biba okay Oh Gott Komm mich näher Oh oh Fickt euch doch alle Ernsthaft Mano Scheiß drauf Scheiß auf den Biber Ich guck nicht mehr nach Ich kann nicht anders, ich muss gucken Hallo Clown, ich weiß, ob er mich hat Hi Handgedammte, mein Freund Biber Oh Gott What Ich bin tot Ganz langsam jetzt Langsam und einfach Ich kann es schaffen Toll, danke Danke, Scheißspiel Mann Danke Langsam jetzt Ganz Ja Ja, erschreck mich doch Ja, ja, ja Hallo Hallo Clown Klatsch, klatsch Klatsch, klatsch Was ist denn nun? Oh Ja, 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 ja Oh mein Gott Oh mein Gott Flumpy Bumpy Ich hab dich doch ganz doll lieb Biff den Beuf Biff den Beufelhem Hallo mein Freund Biber Ich hab dich so lieb Oh mein Gott Redman Ich hab nicht gesehen, aber das ist auch alles Grung Fass hallo meine kleinin und guten flumpi yes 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 i am so fucking pro holy shit guys i fucking made it i'm so fucking happy und tut mir leid dass ich auf englisch geredet habe aber ich musste es sagen ja ja danke lieber herr darfst du das möglich gemacht hast dann bin ich jetzt gerade ok also liebe leute das war one night at flumpies teil 1 ich meine das spiel 1 weil es gibt noch einen zweiten teil von one night at flumpies den ich auch noch irgendwann spielen werde aber das war jetzt erstmal extra für katie sewulfi meine mein freund und sie wollte es ja eine deutsche episode und da ich das spiel nicht in einer episode geschafft habe habe ich jetzt noch eine zweite gemacht und die bin ich wieder und sage euch geht auf ihren kanal checkt ihre videos aus abonniert sie das wäre richtig cool von euch sie ist echt nice und nett und natürlich aber und lasst doch und natürlich lasst doch ein abo bei mir da das war ziemlich cool von euch natürlich auch lasst ein paar likes da und wenn ihr vielleicht auch mal irgendwie falls ihr vielleicht im spieleentwickler seid also auch für kleine indie games keine also wie egal ob jetzt eben wie ein kleines horror games macht oder so ich wäre wirklich ziemlich froh wenn ich es für euch letzt plane könnte und hochladen könnte ich würde natürlich was dazu sagen wie es mir gefällt was ich gut finde vielleicht noch ein paar verbesserungsvorschläge wenn es angebracht ist natürlich das wäre ziemlich cool aber auf jeden fall ich hoffe euch hat auch dieses video gefallen wir sehen uns in der nächsten folge von outlast dann nehme ich da jetzt wieder weiter bis dann noch einen schönen tag ich bin werke steve ciao смотрs aus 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 Bis zum nächsten Mal.